Hallo ihr lieben Leute, ich bin's wieder, Felicity Fox. Hallo! Als nächstes hier auf unserer Bühne wieder zwei, meine allerbesten Freunde. Ich bin Petter Peacock und das ist mein Gesangspartner Flap. Wir arbeiten gerade an einem Duett. Zusammen zu singen ist nämlich das, was wir am liebsten tun. Wisst ihr, es macht uns zu stolzen Pfauen. Hab ich recht, Flap? Übrigens ist Petter auch ein echter Mode-Fan. Wow, was für eine wunderschöne Fede. Und außerdem kannst du sie dir ins Haar stecken, für besonders viel Elegance. Umwerfend. Petter und Flap sind unsere neuesten Freunde hier in Wunderwald. Wir sind aus Dschungelwald gekommen. Das ist am Rand von Immergrün. Ja, dort wo es schön und warm ist. Und weil wir so gern für andere da sind, haben wir dafür gesorgt, dass Putter und Flap sich bei uns sofort wie zu Hause fühlen. Wir werden gut auf euch aufpassen. Ihr werdet keine Feder rühren müssen. Obwohl Flap zuerst noch etwas ängstlich war, konnten wir ihn schließlich doch überzeugen. Es macht uns sehr stolz, euch unsere Freunde nennen zu dürfen. Nein, nicht einfach nur Freunde. Familie. Ja! Wir sind überglücklich, dass Putter und Flap hier bei uns bleiben. Und ob sie singen oder sich schick machen, eines ist ganz sicher. Sie passen einfach zu uns und wir werden immer zusammenhalten. Ich sag ja immer, Lachen mit deinen Freunden ist wie Musik für die Ohren. Lol, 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 lol.